So, bayerischer Freak, och nee, ne? Sag einmal, möchtest mich verarschen oder was? Was soll denn das jetzt heißen? Ich hab doch em Monty mal vor geraumer Zeit, hab ich ihm Lederhosen geschickt. Alter, ich schick em Montana Black einfach ein Packel von mir. Die Lederhosen hat er im Stream aufgemacht. Mit so einem Ding Fallschirm gesprungen. Und natürlich hat er's dann weggestellt. Mein Leben war dann auch so danach. Ich hab meine Kräfte gesammelt und ich hab mir gedacht, jetzt, jetzt ist's an der Zeit. Und dann kommt das. Servus, ich bin der Dominik, komm aus Niederbayern und das schönste Erlebnis war natürlich, dass ich Papa werde nächstes Jahr und hab mich richtig drüber gefreut. Glückwunsch. Danke, Monty. Und das schlimmste Erlebnis war einfach das, dass du meine Lederhosen einmal anprobiert hast und weggeschmissen hast. Was soll denn das, Monty? Ganz ehrlich, so ein Scheißdreck schon wieder. Und es heißt Dingolfing und nicht Dingolfing. Verstanden? Ich glaub, du hast gar nichts verstanden. Guten Rutsch, Alter, wünsch ich dir. Und die anderen natürlich. Ich hab die Lederhose nicht weggeschmissen, Digga. Er hat Zuschauerpaket, da hat er was geschickt, das weiß ich noch. Ja, er hat auch TikTok dazu gemacht. Und viel Gesundheit deinem Kind. Der Monty hat unser Video gesehen. Durch euch alle. So, Monty, und jetzt ist die wichtigste Frage. Warum bin ich nicht zum Winter-Event eingeladen worden? Markiert's na alle drunter, dass er das sieht. Ein richtig fetter Bayer auf dein Winter-Event kommt. Real Talk nichts verstanden? Ja, kommt auch nicht aus Deutschland, Digga. Versteh ich. Wenn man ehrenlos googelt, kommt dem Monty sein Battle.